So, das wäre dann der Ding. Die kommen übrigens wieder weg. Die können wir noch mit anders anstellen, damit sie wachsen können. Zum Beispiel da. Ich glaube, ich mache das in der nächsten Aufnahme. Also, ich mache jetzt dann eine Aufnahmepause und nächstes Mal geht es weiter mit dem Hausbau. He? Hey Leute, willkommen zurück bei Let's Play Minecraft Tropicraft Schweizerdeutsch. Ich glaube, das ist jetzt der siebte Part und das heißt, wir gehen jetzt da gerade mal in unsere Welt. Ihr seht da, ich habe da ein Let's Play Minecraft Tropicraft Kopie erstellt. Da drin tue ich Sachen ausprobieren und wo ich dann vielleicht im richtigen Let's Play übernehme. Ja, wie sicher aufgefallen ist, ich habe jetzt ein Texture Pack installiert. Ich habe gemeint, es geht nicht, aber offensichtlich geht es trotzdem. Das ist das Minecraft Basic von der Hannibal. Die Sachen von Tropicraft werden einfach normal dargestellt, wie man da zum Beispiel bei dem Bambu sieht. Also nicht sogar die Grafik, auch der Bild da. Aber alles, was es im normalen Minecraft gibt, wird in dieser HD-Qualität dargestellt. Wie zum Beispiel auch die Lava dort. Ja, wenn es Reklamationen gibt zu dem Texturpack, dann kann mir das in die Kommentare schreiben, dann tue ich da vielleicht auch ein neues rein. Es kann aber natürlich nicht nur eine schreiben und dann tue ich das wechseln, dass man schon ein bisschen mehr schreiben. Also ja. Gut, ich glaube, wir sind am Hausbau gewesen, he? Wenn ich das richtig erinnere. Aber ich denke, wir gehen zuerst mal ein bisschen in die Höhle und dort ein bisschen Rohstoff sammeln. Weil wir haben ja schliesslich Eisenzeug, damit wir auch nach die Diamanten, die wir dort vorne im Vulkan gefunden haben, können abbauen. Ja. Haben wir da mal ein bisschen das Hühnchen napfen. Also, was brauchen wir nicht? Das brauchen wir nicht. Zucker brauchen wir nicht. Pineapple brauchen wir nicht. Holz. Das mit rohes Rindfleisch, das könnte man eigentlich bröteln. Rein mit. So, das kommt hier, das kommt hier. Also keine Angst, später werden wir dann da schon öffnen. Was ich noch herausgefunden habe, der Frog Leg, den kann man auch in den Ofen tun. Dann gibt's das, dann kann man den am Schluss essen. Was brauchen wir eigentlich? Holz, Cobblestone. Das brauchen wir eigentlich mitnehmen. Food, ah genau, Pfeil. Dann das tun wir einpflanzen und Zuckerrohr auch, damit wir, wenn wir Zucker haben, dass wir dann genug haben. Weil aus dem Zuckerrohr kann man eben auch Blöcke machen. So. Dann tun wir da mal kurz ein bisschen Zuckerrohr einpflanzen. Nein, Bambu. Dass wir dann am Schluss auch genug haben. In der Kopiewelt habe ich so ein Probehaus mal gebaut und dort habe ich recht viel eben Bambu gebraucht. Und auch recht viel Zuckerrohrblöcke. So, der kommt weg. Und das da oben. Damit wir das nachher einpflanzen. Du kommst weg. Da, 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 da und da. So. Ja, warum gehen wir jetzt in die Höhle? Das ist hauptsächlich, weil wir haben noch nicht genug Materialien, um ein richtiges gutes Haus zu bauen. Und darum habe ich gedacht, wir lassen da das Bambu mal wachsen und gehen in dieser Zeit in die Höhle, um dort auch neue Materialien zu finden. Wir haben ja dort hinten irgendwo haben wir eine Höhle gefunden. Also Höhle einfach. Ja, ich weiß noch nicht, ob sie. Also das kann man eigentlich lassen. Ob sie nicht gross ist, aber trotzdem. Da, da, da. So. Zuckerrohr, das können wir unten beim See pflanzen, den wir dort haben. Oh genau, haben wir schon genug Seide für ein Fischernetz, nicht, hä? Autsch, oh. Da, also mir ist noch aufgefallen, dass die Fische, die gibt es richtig auch. Also im richtigen, wie soll ich sagen, die sind im richtigen Meer. Real Life gibt es die also auch. Die sind nicht einfach so nicht zugedichtet. Ja, ich hoffe, wir haben genug dabei. Und sonst müssen wir halt nochmal zurücksäckeln, aber sonst können wir vorsichtshalber da ein bisschen Bäume mitnehmen. Also ein bisschen Holz. Ganze Bäume kann man ja leider nicht mitnehmen. Das wäre schon noch cool, wenn wir da einfach so einen Baum mitnehmen und noch in der Höhle sitzen. Das wäre mal ziemlich episch. Da war die Höhle gewesen, oder? Oh, Fackeln? Ja, Fackeln auch noch ein bisschen. Aber ich hoffe, dass wir da oben Fackeln werden finden. Mit Fackeln. Oh, da ist Eisen. Ja, ich habe die Helligkeit, hoffe jedenfalls, gut geschraubt. Ah ja genau, und ich habe da noch, da sehen wir vielleicht, da habe ich Optifine habe ich installiert. Das heißt, man kann jetzt ziemlich viel mehr Grafikeinstellungen. Oh. Man kann jetzt ziemlich viel mehr Grafikeinstellungen einstellen. Und auch Grafik hochschrauben und man kann auch so anzoomen. So. Ja, Optifine ist ziemlich geil. Dazu, für Optifine ist ja, braucht man. Ah nein, der Shader Mode braucht ja auch Optifine. Ja, und wie gesagt, ich kann auch ein Tutorial machen, wenn man Mods installiert, aber das mache ich nicht einfach so. Das mache ich nur, wenn gewünscht wird. Da sieht man jetzt, das ist das neue Erz. Eins von denen. Ich habe es herausgefunden, es sind gerade nur zwei neue Erz. Da, das ist Eudialyte Sword Shard. Oh, wir brauchen ja Bambu. Für die neuen Werkzeuge braucht man ja Bambu. Stimmt. Dann müssen wir halt noch schnell zurücksäckeln und Bambu holen. Weil ich wollte eigentlich noch schauen, ob dass die neuen Schwerter und die neuen eben Werkzeuge halt besser sind als die alten. Das da oben mit. Wie viel haben wir? 11. Was lange? Also 2 braucht man für Axt, 2 für Spitzhacke und 2 für Schaufel und 1 für Schwert. Das heisst, es sind 7, die man insgesamt braucht. Wir haben 11, das heisst, wir können noch irgendwie 2 Äxte mehr machen oder so. Ja, das wird schon gehen. Oh, Ananas. Oh, die können wir eigentlich mal mitnehmen. Meh. So. Dann können wir ja da mal so ein neues Werkzeug machen. So, das ist eine Spitzhacke. Geht das jetzt schneller? Schauen. Mit der Cobblestone-Spitzhacke. Also ja, das Neue, das geht schneller. Ist cool. Episch geil. Ich halt den Namen noch nicht. Wie heißt der Scheißdreck? Eudialyte. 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 Okay, vielleicht kann ich es merken, vielleicht aber nicht, aber ist eigentlich egal. Das geht, glaube ich, auch schneller mit dem. Ja, voll. Aber wenn mich nicht alles täuscht, kann Kohle langsamer mit dem und dafür schneller mit dem Cobblestone. Ja, können wir dann schauen. Oh, da hat's Kohle. Tja, wenn man vom Teufel spricht. Und jetzt mit dem Ding. Ah nein, es geht alles schneller mit der Eudialyte. Ich sage jetzt einfach Eudialyte. Aber wir haben ja trotzdem noch eine Cobblestone-Spitzhacke, also damit jetzt die zuerst durchlassen. Kohle, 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 Kohle. Ja, wer kennt den Song nicht? Der kennt Minecraft nicht. So, mal ein bisschen Licht. Wenn euch vielleicht aufgefallen ist, ich weiß jetzt nicht, ob ihr so aufmerksam sind, aber da sehen wir das jetzt da. Komm jetzt, hopp. Nein, man sieht es nicht. Das mit dem Texturenpack glitzert das Erz, zum Beispiel jetzt bei der Kohle ist das vorher gewesen. Da, vielleicht sehen wir es jetzt da unten. Boah, das ist ziemlich grosse Höhle. Also bis jetzt sieht sie nicht so klein aus. Das ist eigentlich noch gut. Vielleicht auch so Höhlen, die so tief runtergehen, aber dann irgendwie einfach fertig sind. Das haben wir ja nicht gern. Da, das gesehen. Das glitzert. Wow! Fette Siach! Der kann überhaupt nicht. Die sind so scheiße. Also die alten Skelette sind viel besser gewesen. Aber Vorteil für uns. Und der gilt es auszunutzen. Jetzt haben wir Pflasterstein. So. Komm jetzt. Wo gehen wir zuerst hin? Gehen wir zuerst da hinten. Noch ein bisschen Kobbel mitnehmen. Dem hat man nie genug. Das Eisen, das wir mitnehmen können. So, jetzt können wir die machen. Mit den Eisenhacken können wir ja nachher den Diamantblock dort bauen und da haben wir schon mal 9 Diamanten. Ist ja episch geil. Ja, und für die, die jetzt das Gefühl haben, ich hätte den Diamantblock, also ich hätte die Welt vorher generiert, das stimmt jetzt also überhaupt nicht. Weil man sieht ja, dass ich in der ersten Folge habe ich's ja neue Welt gemacht. Jetzt ist das Erz schon wieder. Ja. Und ich habe also wirklich dort die Diamantblöcke, die man dort in dem Mini-Vulkan gesehen hat, die habe ich wirklich nicht reingetan. Die hat sie so. Ja, und die, was man halt nicht glaubt, für die weiss ich ja nicht, was da. Ich könnte den selber installieren, dann könnt ihr ja schauen, ob es das bei eurem Vulkan auch so ist. Das ist wahrscheinlich die beste Variante.